Sekunden. Ab jetzt. 3, 2, 1, go! Ha? Nee, Spawn rot. Deiner ist einmal dort, das ist der Anfang. Und direkt gegenüber der andere, diagonal. Ha? Ja. Diagonale Spawns. Ist aber schön, dass du hier gewartet hast. Ja. Hast den Spawn aufgewärmt. Hast den Spawn aufgewärmt. Gemütlich gemacht. Halt. Natürlich trifft man keinen.
1, los! Ich muss erst mal gucken, ist der Hit, ist er nicht Hit, weil der baumelt ja so ein rotes Ding da rum. Und dann habe ich gesehen, ach nee, das ist ja nur so ein komisches First Aid Ding da. Ach, direkt hier vorne, ja. Ach Gott, bricht sich noch alles? Ich hab nicht mehr in der Hand. Wer hat die jetzt schon? Hat das einer gesehen? Ja, der ist hier reingeklettert. Der ist aber rübergeklettert in die Mauer. Kann ich nicht mit ihm machen. Auch hat auf sicherlich. Gelb im Tunnel! Ah. Hey! Siehst du, da ist doch noch einer drin. Ich wusste, da ist doch noch einer drin.